Servus Leidl, es geht wieder ab. Neues Review, irgendwie das dritte oder vierte Review. Heute mal wieder der Classic Gönnergy. Von einer besseren Marke kann man eigentlich kein Review machen. Diesmal ein bisschen schneller, weil letztes Mal ein bisschen zu viel rumgejagt und ja, ich habe nicht so viel Zeit. Ich würde es jetzt noch schon ganz schnell Rocket League Dinge hochladen, weil ich habe heute noch was zu erzählen. Frisch aus dem Kühlschrank, ich weiß nicht, ob man das auf der Cam sieht, aber es hat so diesen Schweiß, es ist richtig nass einfach. Ist eigentlich gut, also eiskalt, es ist schon seit 2 Wochen im Kühlschrank, weil ich bin krank geworden und dann kann ich nichts trinken. Heute haben wir den Geschmack Cola Cherry Geschmack. Schon mal kleiner Notiz, ich bin nicht so ein großer Cola-Fan. Cherry, keine Ahnung, Cherry Saft gibt's ja auch nicht, Digga. Zero, das gibt's ja glaube ich in Zucker, aber der Spanien-Leibniz hat nur, oder habe ich das mit Spanien-Leibniz gekauft? Keine Ahnung, wo ich das gekauft habe. Aber erstmal dumm, wieder goldene Kappe, hat die geile Scheiße wieder. Bam, Woppa, es raucht auch wieder. Das sieht man niemals im Video. Boah, ich glaube, das ist zu nah. Fuck, egal, Bro. Also, Digga, meine Hände sind kalt, wenn ich das da angreife. Alter, bin ich so deppert. Monte, Alter. So, dann fangen wir. Ja, das ist richtig voll. Riecht komplett nach Cola. Ja, schon mal geisteskrank. Also, ja. Wenn es nur nach Cola schmeckt, dann ist aus. Dann ist aus. Dann ist aus. Das ist leid. Zweimal, chillt, Leute, chillt. Okay. Okay, so enttäuscht bin ich nicht. Es ist schon, ja, wie der Geschmack sagt eigentlich. Ja, es ist am Anfang, ja, jetzt kann ich es erzählen. Am Anfang schmeckt es eigentlich fast genauso wie Cola oder halt diesen Cola-Geschmack hat, also nicht genau wie es immer Coca-Cola, die Marke natürlich. Man will halt keinen Ding kriegen, ihr könnt es ja sponsern, wenn es wollt. Coca-Cola fucking, es schmeckt eh nicht, also so das Ding, aber der Nachgeschmack ist ein bisschen Kirsche. Also, Final Verdict. Ja, ich bin jetzt auch Cola-Fan, also nochmal kaufen will ich es mir niemals. Da gefällt mir das andere vom vorletzten Mal, dieses, wie hat das geheißen, Tropical Exotic oder so, keine Ahnung. Das hat mir mehr gefallen, weil wenn ich so Bock habe auf ein Spaßgetränk, so wie manche Leute Cola kaufen würden, so wie der Matthias Kreuzer mit dem Jetpack hinten, würde ich mir keine Cola holen, sondern irgendwie so Avocado oder so. Avocado. Oh! Aber ja. Ist okay. Wenn ihr mir das Video zu lang wird. Ja, ist okay. Ich habe keine Ahnung, was ich das letzte Mal gegeben habe. Ich glaube, ich habe da nicht mal 0 das 10 da, weil ich das rumgejagt habe. Aber fucking. Boah. Ich würde es halt nicht nochmal kaufen. Aber es ist schon so 6,7 aus 10, würde ich sagen. Also. Steh auf, warte. Stuffy. Würde ich schon sagen. Ja, ist okay. Leute, kauft euch Gönnergy. Monte, bitte sponsor mich. Ab zur Rocket League. Wie lange ist das? Mit, dauert 2 Stunden 30. Ja, die 30 Minuten. An IQ. Jo. Aber Das verbot die dann. bis jetzt vom Ali, du und Aaron, gell?
Ja. Okay. Gibt's ja Punkte irgendwo daneben Spar, dann könnte ich da einfach kurz hinspazieren da. Shopping. Stimmt, während der Stopp jetzt ausgetippt gehen. S6 darf's nicht darf's nicht verpassen. Der hat nur jede Stunde. Ja. Oh mein Gott. Ah ja, wie kommst du drauf, mit mir Turnier zu spielen, gell? Aber wir spielen Oh. gegen irgendwelche Champs, Grand Champs, leider. Wirkt. Ja, ich hab's immer, Ja. da wo wir halt so unter der Woche gespielt haben, habe ich mir gesehen, ah, das ist ein Turnier. Und dachte ich mir, nee, Schule. Geht's nichts aus. Dann ist mir einfach vorhin eingefallen. Uiuiui. Fucking. Und Game Sense kommt langsam, glaube ich, wieder. Zeit. Jawohl! Easy. Aber ich habe, ist jetzt die erste Runde, die ich spiele, ohne einen einzigen Franzosen. Sonst hatte ich immer Franzosen, die mich bodenlos beleidigt haben, weil ich mich einfach nur aufwärmen wollte. Ja, aber die sind doch sehr kacke. Gegner. Okay. Indirekter Pass. Scheiße. Mann, du musst über den eingesammelt. BAM! Tiamas Burger. Scheiße. Oh shit. Alter! Fuck. Hm. Power Bounce der, Alter. Hm. Genau. Wo wird er? Ah! Ah, scheiße. Drüber Twitter, fliegt, Digga. Alter. Fucking Scheiße. Dass wir auch Dauerschuss machen können. Ja, Flicken geht den Gegner in die Hose. Sonst passen einfach nur immer. Riesen einfach über. Ja, du bist hinter mir. Genau. Links. Zack. Links. Ah. Scheiße. Scheiße. Hä, wie hat er mich bekommen? Drecksau. Sah alles aus. Ich kein Spaß mehr. Echt. War nix. Oh mein Gott. Oh no. Verkackt. Ich hab so gekackt. Ich hab viel zu spät geflippt. Ist denn die Scheiße? Wie ist das? Sei. Mir wurscht. Wurscht. Fucking Scheiße. Oh. Bin gefickt, Digga. Das ist ja scheiß Song, Digga. Der Song macht mich sauer. Muss kurz anderen reinmachen. Der ist gut. Also dann. Das ist Dani. Los. Oh. Was denn? Und wer kommt jetzt alles morgen, Ali? Ich, Aaron, Heilu, Simon, du.
Ich sehe in der WhatsApp. Der Rest. Der Ja, Rest was mit will er allem? das anscheinend nicht. Allem, ich glaube, er hat einfach nur Spaß auch Ja. abgestimmt. Einfach das Prinzip. Aber er hat gesagt, dass er vielleicht kommt, aber ich glaube, der wird nicht kommen. Oh, Der wird nicht kommen. Ich muss eine halbe Stunde auf einen Zug warten, in Puntigam und dann. du kannst, 2 Stunden du 30. kannst auch HBF fahren und dort umsteigen, da brauchst du nicht so lange warten. Das war anders von dem Bus. Achso, du fährst mit Bus. Ja, Ja, dann. Scheiße. wird nicht. Simon! Der Farm ist voll bei mir, Alter. Oh no. Molly. Okay. Nicht. Also, gefickt. Oh mein Gott. Oh. Mann, Digga. Oh. Oh, Digga ist da. Eine Sau. Kann ich gegen diese Folge wichsen, Leute. Juden verlieren, Digga. Scheiße. Oh mein Gott, ich krieg. Ja, ich gekackt, Mann.